Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Online, nicht GTA 5. Wir sind jetzt hier mal im Online-Modus, weil ja, es hat mir doch halt ein paar geschrieben gehabt, ob ich auch wieder online game. Und ja, ich game auch online. Wie ihr seht, ich bin Level 335 jetzt mittlerweile. Alles richtig, ohne Cheaten, ohne Modden, was auch immer alles gibt auf dieser Welt erreicht. Also wirklich Hardcore gamet. Ich kann es auch hier noch kurz zeigen. Und zwar haben wir hier amis bei der Statistik, die sind ja da hinten, he? Da Karriere, die sehen ihr, in GTA Online verbrachte Zeit mittlerweile 56 Tage und 7 Stunden. 11 Minuten und jetzt 39 Sekunden. Ja, ich habe kein Leben außer GTA 5 oder GTA Online. Nein, das stimmt natürlich nicht, das summiert sich natürlich schon mit der Zeit, wenn wir hier oben das amis gamet. Und ja, also nur das so als Rechtfertigung, wieso dass es so viel ist. Aber was wir eigentlich heute machen in GTA Online ist, ja eigentlich, wie soll ich sagen, so eine Idee von mir. Ich weiß nicht, ob das schon mal jemand gemacht hat. Ich gehe jetzt mal nicht davon aus, aber ich habe jetzt auch kein Video gefunden. Gut, ich bin auch nicht ehrlich, bin auch nicht gross suchen, muss ich auch gerade an der Stelle sagen. Und zwar, wir gehen, wenn ich ins Casino reinkomme, ich komme nicht ins Casino rein. Vielleicht jetzt? Ah, jetzt geht's. Aber wir müssen dem nochmal kurz einen auf den Hinterkopf geben, dann ist es gegangen. Nein, was wir machen, ist, es gibt ja neue Missionen von Gerald, oder von Gerald, wie man auch immer sagen. Und wir machen auch die Missionen nachher, aber wir spielen die Missionen nur mit dem Atomizer, oder wie die Waffe heisst. Atomizer oder so heisst die, glaube ich. Ganz einen komischen Namen hat sie. Aber wir machen die Missionen nur mit der Waffe. Also es wird sehr, sehr lang werden wahrscheinlich das Video, weil man muss etwa drei, vier Mal auf die Leute schiessen, bis sie sterben. Und das wird aber, denke ich, schon noch relativ tricky werden, relativ schwierig. Ich spiele die Mission alleine, also ich schaue, dass ich in eine Lobby komme, wo keiner drin ist. Darum wird es wahrscheinlich ein Video gehen, bis ich mal das fertig bringe. Und wir gehen jetzt aber noch kurz ins Casino, weil ich bin noch nicht am Glücksrad war. Und dann schauen wir mal, was wir dort noch für ein Auto gewinnen können. Also gut, das Auto, das man gewinnen kann, weiss ich, aber was wir sonst gewinnen können, meine ich. Ist jetzt noch momentan nicht so ein geiles Auto eigentlich. Ich hätte jetzt noch lieber das schwebende Fahrzeug gehabt, das es mir noch gegeben hat, also wie er heisst gerade. Aber den habe ich leider nicht bekommen. Aber wir drehen jetzt mal am Rädchen. Ich hoffe einfach, dass ich keine Kleider bekomme. Das ist einfach das Schlimmste. Kleider und einfach so kleine RP-Erfahrungen, Kacke und so, das brauche ich alles nicht. Oh, ja genau. Power Motocross Trikot, okay, ja. Also, ich weiß schon, man könnte jetzt rein theoretisch aus der Lobby rausgehen oder aus dem Game raus, das Game wieder neu starten und dann nachher könntest du nochmal gut rein, das ist mir schon klar. Aber ich hätte einfach keine Lust auf das. Wieder hier laden und wieder warten, bis ich reinkomme. Und momentan, irgendwie die letzten 2 Tage, habe ich irgendwie eh nur eine Bambusleitung bei mir daheim da. Also das Internet ist todeslangsam. Ich weiß nicht, wieso. Ja, darum, wir lassen es einfach sein. Also, das ist jetzt nicht die Mission, die ich wollte. Mission Endspurt ist jetzt gekommen. Wir machen es jetzt so. Ich tue mal kurz die Mission starten und du extra fehlschlagen, dass ich nachher die Auswahl bekomme und dann kann ich die Mission auswählen, die ich möchte. Yeah, $400. Mit dem kann ich mir gerade wieder eine Granate kaufen. So, also machen wir noch fortsetzen und da schnelles oder schneller Handel heisst das. Ich sehe es leider nicht gerade, weil es ein bisschen spiegelt auf meinem Fernseher hier, oder auf meinem Monitor besser gesagt. Darum sehe ich das nicht so gut. Also wir machen die Mission und eben, wie gesagt, nur mit dem Atomizer. Genau, wir sind auch alleine, wir tun hier auf schwer. Dann nachher tun wir hier noch nichts mehr auswählen, einfach noch geschlossen und dann starten wir gerade schnell die Mission. Und ich muss jetzt wieder viel reden, weil sonst wegen der Musik kassiere ich wieder Copyright. Nein, es ist gegangen, sehr gut. Also. Gut, eben. Ich habe dort noch den Oppressor, ich nehme den jetzt aber bewusst nicht, weil sonst wäre es ja wieder ein bisschen unfair. Mit dem der hat ja auch Raketen und ich könnte es ja rein theoretisch ausnutzen. Wo haben wir da? Der Atomisierer heisst er, aber auf Englisch heisst er einfach Atomizer. Ja, wir nehmen jetzt den. Eben, wir haben jetzt hier bei dieser Mission 4 Punkte. Einer ist einmal so ein Hanf. Lager, sag ich jetzt mal. Dann auch noch ein Kokslager. Dann das andere wird wahrscheinlich so ein Crystal Meth sein und dann sonst noch einfach irgendwie so eine Ware, die wir müssen holen. Und eben die Mission, oder so, zum Erklären, wie es funktioniert, ist eigentlich ganz simpel. Wir haben einfach den Atomizer und dürfen nur mit dem Atomizer fighten und dürfen nur mit dem Leute umhauen. Oder ich sage mal jetzt, wenn jetzt einer mir ein bisschen zu nahe kommt und ich habe mir jetzt das Teil auf den Grind, ja, würde ich es jetzt vielleicht gleich auch noch dazu zählen, sage ich jetzt mal, weil sonst wird es dann gar ein bisschen schwer. Aber ich darf keine Granaten brauchen, ich darf gar nicht anderes brauchen, außer eben, wie gesagt, den Atomizer. Und das ist eigentlich so die Challenge bei dem Video. Und ich hoffe, euch gefällt so die Idee und ich hoffe, ihr habt Lust auf so mehr Ideen oder so mehr solche Videos. Ihr könnt mir auch gerne natürlich in Kommentare reinschreiben, mit welcher Waffe dass ich als Nächstes fighten. Logisch mit Faust oder so, mit einem Messer macht keinen Sinn. Aber ja, wenn ich sage zum Beispiel, ja, fight jetzt nur mal mit einer Sniper oder fight jetzt nur mit Schrotflinte oder so, dann schreibt doch das gerne in die Kommentare rein und dann schauen wir, dass wir das auch so herbringen. Holy shit. Also es geht da gerade schon los. Wird da schön unter Beschuss genommen gerade. Also, jetzt muss ich mal kurz da ein bisschen schauen. Ich gehe jetzt mal am besten schnell, aua, daher. Ich hätte vielleicht noch sollen Essen holen, das wäre nicht schlecht gewesen. Jawohl, so jetzt muss ich kurz ein bisschen weiter hindern. Nein, ich habe keine Snacks! Nein! Okay, Panzerung habe ich immerhin noch ein bisschen, aber irgendwie die Panzerung oder die Westen bringen da einfach gar nichts im GTA, dunkt es mir. So. Einen habe ich wieder. Jetzt gehen wir ein bisschen vor, gehen da in die Deckung, dort ist noch einer. Hm? Ich versuche extra, mich so ein bisschen nebendurch zu schiessen, weil sie verlieren meistens mehr Leben durch den Aufprall, wenn sie irgendwo. Ah, der steht hinter der Mauer, der hat sich hinterher geschleudert. Eben, sie verlieren meistens ein bisschen mehr Leben, wenn sie irgendwo aufprallen, als wenn sie direkt triffst. Den treffe ich dort nie. Außer ich treffe genau den, wenn er raufkommt. Oh mein Gott, ich habe ihn verwütscht! Holy shit! Ach scheiße, der ist auch hinter der Mauer, ernsthaft? Ja! Sehr gut. Also, wir haben es erste geschafft. Wir gehen jetzt rein in das Cannabis-Hanf-Plantage-Zeug rein. Und da müssen wir jetzt. Da hat es auch irgendwo Leute drin. Ja, die fliegt einer. Die sind zum Glück nicht bewaffnet. Es ist nur einer bewaffnet da drinnen. Der ist in den Ventilator geflogen und ist gestorben. Der ist auch weg. Sehr gut. Genau, wir sollen hier nicht einen auf Gärtner machen. Wo ist er? Dort? Nein, scheiße. Bruh. Oh fuck. Nein, nein, nein. Oh mein Gott, wie versteht. Jetzt hat mir viel Leben abgezogen. Yes, gut. Wo ist er? Ah, er backt in der Leiter innen fest. Kann das sein? Er kann nicht aufstehen, hä? Ja, jetzt nehmen wir ihn halt so schnell. Gut, also, habe ich jetzt echt noch etwas zu essen aufgelesen. Das wäre nicht schlecht. Snacks. Immer noch nicht. Okay, scheiße. Wir klatschen jetzt noch schnell eine Rüstung her. Weil ich möchte da ehrlich gesagt nicht gerade schon sterben. Weil es gibt noch andere Regionen, wo es wesentlich schwieriger ist, dort zu durchzuprügeln. Also vor allem mit dem Atomizer. Und der heisst Atomizer. Ich glaube, es Atomizer heisst es. Ist ja eigentlich mehr so Englisch. Aber egal, also wir fahren jetzt hier mit unserem geilen Auto, das wir jetzt auch wieder haben, hier hinten. Fahren wir zum nächsten Punkt. Der kommt jetzt schon der Fahrer. Ich versuche jetzt aber nicht gegen den zu fighten. Also das geht 100 Jahre, bis wir hier einsteigen. Ich kann logischerweise natürlich auch nicht aus dem Auto rausballern. Heisst, ich bin logischerweise eigentlich ein bisschen wehrlos gegen die Töff-Fahrer. Aber es ist halt schon krass, die treffen mich einig und ich habe meine Panzerung fast komplett weg wieder. Also ja, fast weg ist ein bisschen übertrieben, aber schon ein gutes Stückchen verloren. Ein Drittel sicher. Also wir fahren jetzt hier zum nächsten Punkt, und da wieder ein Töfffahrer. Ja. Und ich jetzt soll unbedingt Essen kaufen noch, bevor ich die Mission gestartet habe oder hätte. Ich glaube, jetzt kann ich nicht irgendwie etwas essen kaufen. Wow. Scheiße. Wow. Jetzt da vorne wird das nächste Problem sein. Ich weiß nicht, wie ich dort soll. Ja, eben, sie haben mich schon gesehen. What the fuck? Oh mein Gott! Das Auto, ey. Aber das war jetzt perfect time gewesen, ey, dass der genau dann kommt, wenn ich. Alter, die Autos. Ich sehe es kommen, ich sterbe wegen einem verdammten Roadkill. Ich muss in Deckung. Ich muss in Deckung. Oh, scheiße. Fuck, fuck, fuck. Ich muss auch ein bisschen weg. Nein, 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 bitte nicht sterben. Komm ich da drüber rein? Fuck. Ich habe gesagt, es wird schwierig, und ich habe gesagt, das Video wird lang. Scheiße, es ist so schwierig mit dem. Du kannst nicht einfach ballern, es geht einfach nicht. Du musst irgendwie eine gute Position haben, wo du dich kannst gut verstecken und noch ein bisschen rumballern. Aber das Problem ist, wenn du herfährst, sie checken es gerade, dass du kommst. Ich mache noch schnell kurz eine neue Regel, dass das Video nicht ultra lang wird. Wir machen drei Versuche maximal, also dreimal eine Wiederholung ist erlaubt. Also das war jetzt das erste gewesen, das ist jetzt der zweite Versuch. Und dann machen wir nochmal einen Versuch. Der erste Kill war einfach unnötig wegen dem Auto. Und jetzt machen wir es aber noch so, bevor dass wir überhaupt irgendwo hergehen. Wir gehen jetzt kurz in einen Laden. Und schauen mal, also an einer Tankstelle da vorne, sollte, glaube ich, gerade eine sein, in eine Tankstelle rein und schauen mal, ob wir noch etwas zu essen können kaufen. Genau, der Baum, den wollte ich mitnehmen. Schon ein bisschen Leben verloren, sehr gut. Das hat niemand von euch gesehen. Und wir reden nie mehr über die Situation. Ich hab bremst! Ich hab bremst, aber ich habe nichts dafür, dass das Auto so beschissen ist. Ich hab wirklich bremst. Gib mir dein Auto. Scheiße. Einfach so für nichts das Leben verschwendet. Es ist so. Ach, hure bitter, ey. Ah, verdammt. Also, wir gehen jetzt nochmal in einen Laden. Jetzt muss ich schon überlegen, wo hat es da einen? Ach, scheiße, es ist schon keiner da. Nein! Aber kann ich jetzt hier nicht zum Beispiel, wenn ich so drauf schiesse? Einfach so noch eine Theorie. Ah nein, ich habe den Laden überfallen. Ha, geil. Geld. Aber ich hätte jetzt eben gehofft, dass ich draufballern kann und dann kann ich die Snacks nehmen. Aber das geht leider nicht. Scheiße. Ja gut, also dann versuchen wir es halt nochmal. Da vorne ist schon gerade irgendwo der erste Punkt, wo wir können etwas überfallen können. Und die ersten Drogen klauen, ist ein bisschen einfacher zu sagen. Wir fahren jetzt dorthin und dann versuchen wir es einmal. Das verdammte Drecksauto, ich nehme nie mehr den Wagen. Ich muss mir nachher, wenn ich das Video schneide, muss ich dann schauen, wie das Auto geheissen hat. Aber ich nehme das Auto definitiv nie mehr. Einfach aus Prinzip, weil die Bremsen beschissen sind. So, jetzt gehen wir hier rein. Ich weiss, einer steht dort oben. Dort oben steht einer, hä? Er ist gerade gestorben. Ah, Headshot gibt es im Fall auch. Kann das sein? Headshot gibt gerade einen Kill. Kann das sein? Ich weiß es nicht. Was kommt einer, glaube ich, gerade um die Ecke rum. Fuck, ich habe doch keine Deckung, das ist ein bisschen beschissen. Hä? What the fuck? Ich habe auf den geschossen, der über die Mauer gegumpelt ist, und das ist nicht passiert. Aber der andere ist gestorben, der auch darüber gegumpelt ist. Hure komisch. Nice, den haben wir verwütscht. Jetzt gehen wir schnell für an die andere Wand dort wieder. Sind's da? Da ist keiner mehr, hä? Ich glaube, es nur noch zwei, kann das sein? Okay, Kopfschuss gibt dem Fall gerade einen Kill. Nein, also jetzt habe ich ihn nicht getroffen. Nein, ich glaube, das Kopfschuss geht nicht. Also ein Kopftreffer geht nicht immer gerade einen Kill. Nicht mehr ein bisschen drauf an wahrscheinlich. Ich weiß es nicht, wie es gemacht ist. Ach, das scheiß Auto, weg mit dir, Mann. So, jetzt haben wir also noch einen einzigen. Am Anfang ist es immer noch einfach oder einfacher. Oh scheiße, dort hinten steht er. Nein, ist der da? Alter. Oh mein Gott, mein Leben, es ist fast weg. Ah, scheiße, und da in der Halle hat es auch noch so viele Leute, ich weiß es. Ah, scheiße, es wird so schwierig. Oh! Fuck. Nein, gang doch nicht da in die Deckung. Oh mein Gott. Fuck. Fuck, ich kann da nicht rausschiessen. Ich muss an die Türen. Weg mit dir, Mann. Scheiße. Verdammt. Verdammt, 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 verdammt. Ich glaube, sie packt es nicht. Ich glaube, sie packt es einfach nicht. Wieso stirbst du nicht? Hey, der hat jetzt aber wieder einen Kopfschuss gehabt und der ist wieder gestorben. Aha, der ist jetzt weg. Ich könnte es schaffen. Ich brauche einfach ein Medipack. Ein Medipack wäre richtig geil jetzt. Und ich darf nicht zu lang aus der Deckung rauskommen. Ich muss immer wieder ein bisschen zurück. Da hinten ist noch einer. Nein! Oh fucking hell. Und da habe ich wurde Angst, dass ich plötzlich irgendetwas treffe, wo ich es nicht treffen sollte. Jetzt gehe ich wieder zurück. Gehe wieder in die Deckung. Ich warte mal ein bisschen, bis sie sich bewegt haben. Ja, der bewegt sich gerade dort. Der dort hinten treffe ich einfach nicht. Ich treffe sie nicht. Jetzt. Einer fliegt links und einer fliegt rechts. Sehr gut. Fucking hell, Mann. Wieso treffe ich sie nicht? Ah! Ah, der andere habe ich verwütscht. Wieso sterben sie nicht? Oh, es ist so spannend irgendwie. Ich habe keine Uhr über, ich will einfach nicht sterben. Ich könnte aus der Deckung rauskommen, aber ich traue mich nicht aus der Deckung. Ja, es sind beide tot. Nice. Also gut, jetzt weiter. Ich muss einfach ein Medipack haben. Oh nein, da hat es noch einen. Oh mein Gott, da hat es noch einen. Fuck. Wenn sie mal... Hä? Er ist doch geflogen! Ja, jetzt habe ich ihn. Gut. Wenn sie einfach eigentlich fliegen und am Boden liegen, das ist das Beste. Dann hast du ein bisschen Zeit, um dich umzupositionieren und von der Deckung her und alles. Aber sonst ist es einfach verdammt schwer, Mann. Aber ich habe jetzt leider nirgendwo... Es hat kein Medipack nirgendwo, das ist verdammt blöd. Jetzt muss ich auch kurz Panzerung reinklatschen da. So. Also wir haben wie so ein Eis geholt. Und 3 sind noch übrig. Wir haben kein Leben mehr, weil ich überfahren worden bin. Nein, weil ich in die Tankstelle reingefahren bin. Noch schlimmer. Also wir nehmen jetzt so gerade sein Moped. Oder, ja, sein Moped kenne ich nicht, wo da mitgefahren ist, aber jemandem sein Moped. Ich bin zwar jetzt noch schlechter geschützt als vorher. Aber ich hoffe mal, dass der Töfffahrer uns hinter uns nicht trifft. Aber er ist huere schnell. Er ist huere schnell. Er ist ein bisschen zu schnell, dunkt's mir. Ja, nein, wir ziehen wieder ein bisschen weg. Jetzt darf ich einfach nicht sterben durch einen Töffunfall, da wär's noch. Super, ja, genau so wollte ich bremsen. Indem dass ich in den Busch hier fahren wieder mal. So muss ich es machen eigentlich. Also wenn es immer noch einer ist, geht es relativ gut, aber wenn es halt mehrere sind, wird es einfach verdammt schwierig. So. Das Problem ist jetzt eben da, dass immer wieder neue Töfffahrer spawnen und auf mich ballern. Ja, die Idee ist nicht schlecht, in der Welle zu gumpen. He? Oh, ich sterbe wieder. Wieso geht er nicht in die Hocke runter? Wieso hockt er oder steht er so an der Wand? So möchte ich genau. Nein, bleibe so. So. Es ist einfach so schwierig, vor allem treffe ich sie nicht und es geht immer so lange, bis sie nachgeladen haben. Was steht in deinen Augen? Scheiße, einer kommt von hinten. Ah, der kommt erst. Okay. Ich glaube, sie muss einfach den Töff fahren, der herfährt. Oder einfach der, der noch zusätzlich dazu herfährt. So muss ich es, glaube ich, sagen. Den darf ich nicht abschiessen. Oder den muss ich am Schluss umhauen. Weil sonst. Bruh. Ich hasse die Waffe. Ich hasse die Waffe wirklich. Also, wir sind da. Ich glaube, sind im Container eine gute Deckung gerade, oder? Könnte noch gut sein. Sehr gut. Zwei gerade mal weg. Der noch weg. Das Gute ist einfach an dieser Waffe, wenn du einmal mal geschossen hast, sie sind so ein bisschen betäubt oder so, sie taumeln ein bisschen um. Oh mein Gott, dass jetzt nicht passiert ist. Alter, was machen die Leute? Ah, fuck! Mann, die Frau! Ja, jetzt ist sie weg. He? Ja, die nimmt es gerade, aber die andere nimmt es nicht. Das ist so ein Witz manchmal. Sehr gut. Ich glaube, es hat beide verwünscht. Scheiße. Nein, scheiße. Taumelt. Scheiße, in die Wand hier. Jetzt habe ich ihn verwünscht. Sehr gut. So. Also. Ersten Spot haben wir geschafft. Und jetzt wird es leider ein bisschen schwierig, weil jetzt kommen wir. Ah, wir sind da. Und dann kommt man da gerade entgegen zu fliegen. Ist wieder weg. Es ist manchmal einfach so lustig, wie sie rumfliegen. Wo ist da der? Ah, da vorne ist es. Jetzt wird es einfach verdammt schwierig werden, weil ich wieder fast kein Leben habe. Und ja, ich tue jetzt einfach wieder Panzerung her. Also wenn ich zwei Dings geschafft habe, ich könnte auch einfach reinrushen, das ist mir auch klar. Einfach reinsäckeln und die Dinger holen. Aber ich würde schon gerne ein bisschen fighten. Also jetzt ist alle umhauen und dann reinsäckeln. Aber wenn ich zwei geschafft habe in dieser Taktik, dass ich wirklich eigentlich zuerst die Osomali umhaue und dann reingehe, dann bin ich schon mal glücklich. Da habe ich schon mal etwas geschafft. Aber alle vier, es ist einfach so schwierig. Wir haben zwar noch ein Teamleben, also es sieht jetzt gerade mal nicht so schlecht aus. Oh. Nein, nein, nein. Oh mein Gott. Ich hänge da fest. Nein! Fahr! Fahr weg! Schnell! Gut. Scheiße, ist auf den Töff rauf. Ah, scheiße, weg! Ah, ich hasse Töff fahren. Vor allem hasse ich die huren Harley-Teile da. Ich finde die gar nicht geil. So gar nicht meins. So, also wir gehen jetzt zu dem Meth-Labor, ist das, glaube ich. Also sind wir jetzt im Meth, nein, jetzt sind wir im Koks-Labor gewesen. Jetzt gehen wir ins Meth-Labor rauf schnell. Ich hoffe, wir überleben es. Und dort wird es einen guten Spot geben. Und wir fahren auch dorthin, wo man sie könnte abschiessen. Aber es ist einfach so schwierig. Es ist so schwierig. Versucht es gerne auch mal. Wie gesagt, probiert es mal nur mit dem Atomizer. Sind ehrlich, schiessen mal nur mit dem um. Es ist so schwierig, die Leute zum Hauen mit dem. Also, wir fahren jetzt hier oben her. Und dann sind wir schon dort. So, und zwar von da schiessen wir oben runter. Weil die bleiben jetzt eben dort unten stehen. Wow, gang in die Deckung. Und da kommen wir es meistens eben immer von da oben. Hä? Nein! Oh mein Gott! Oh mein fucking Gott! Das Einzige ist eben. Oh scheiße, die Autos eben. Die Autos, die da durchfahren, die säbeln dich einfach um, dann, wenn du im Weg bist. So, sehr gut. Jetzt kann ich da unten. Die sind meistens da, genau hinter dem Auto. Und ich muss einfach unbedingt zuerst einen nach dem anderen wahrscheinlich umhauen. Einer ist schon gestorben. Der ist wahrscheinlich unter dem Auto eingeklemmt worden. Wow, einer ist da oben. What? Was? Das wäre das erste Mal, wo einer da raufkommt. Scheiße, kommt. Die Autos. Ich habe mehr Angst vor diesen Autos da, als vor diesen Dudes dort unten. So. Ach, ich darf die aber eigentlich nicht umbringen, weil sonst. Hey, wo sind die? Auf dem Dach stehen die. What? Die sind noch nie da gestanden. Aber das ist gut für mich, weil. Ja, sie können ja einer geht runter. Oh shit. Ah, ist gestorben, gut. Ich muss jetzt schon unbedingt eine Panzerung wieder anlegen. Ich weiß, es bringt nicht viel, aber es ist besser als nichts. Scheiße, es ist schon wieder da einer gekommen. Die sind richtig nervig da. Ich müsste so einen verletzen, dass er liegen bleibt und lange überlebt. Das wäre am besten. So, perfekt. Ja, weg, weg, weg mit dir. Scheiße, meine Panzerung ist wieder weg und da kommt wieder einer. Ich tue schnell wieder eine Panzerung dran her. Zum Glück haben wir noch ein bisschen etwas. Meine Panzerung ist schon wieder weg. Das ist unglaublich, das geht so schnell. Oh mein Gott! Oh mein Gott! What the fuck? Wie ist jetzt das gegangen? Ich glaube, sie hat die Wand geschossen und bin wieder zurückgespickt und ins Auto rein. Oh shit. Oh shit. Ich muss schnell die Panzerung herklatschen. Ah Mann, ich habe kein Ding. Es ist so mühsam. Ich habe keine Snacks. Wieso bin ich nicht noch etwas kaufen? Dann wäre die ganze Sache gerade noch mal ein bisschen einfacher. Da unten ist irgendwo einer, aber ich sehe ihn eben nicht. Das ist ein bisschen blöd. Und ich werde eben nicht auf die Mauer raufgumpen, weil wenn ich auf die Mauer raufgumpe, werde ich sicher abgeschossen. Das Gute ist, der Töfffahrer, der mal hergefahren ist, der lebt anscheinend immer noch, weil es kommt kein neuer. Es sind noch 3 Stück gesamthaft, wenn ich es richtig sehe. Einer ist von da. Ah, dort ist einer. Das ist der Töfffahrer, der gekommen ist. So, jetzt kommt sicher wieder ein neuer. Hä? Ja. So, noch immer noch einen. Come on, wo ist er? Ich geh mal runter, langsam. Scheiß Busch, ich seh nichts. Wo ist er? Dort unten. Dort ist er. Ist er tot? Er ist tot, oder? Er ist tot, okay. Ich gehe rein. Der Töfffahrer, das war ein Töfffahrer, der hergekommen ist. Es war nicht einer, der schon lange dort war. So, also jetzt wird es aber schwierig, weil da drinnen sind zwei mit Waffen. Scheiße. Den habe ich, der andere noch anschiessen schnell. Oder betäuben schnell. Holy shit, was ist geflogen? Wow! What the fuck? Da kann etwas explodieren, hä? Yes! Nice, wir haben zwei Päckchen. Ey, wir können das schaffen! Wir können das schaffen! Gehen wir wieder raus. Also, jetzt brauchen wir irgendein Töff, ein Fahrzeug, irgendetwas. Da war einer, ein Auto. Wir nehmen einfach jetzt den. Das Auto ist sogar noch ein bisschen besser wegen diesen Töfffahrer, weil, wenn sie auf uns schiessen, werden wir nicht gerade getroffen. Der Fahrer über den Haufen. Oh, weg mit dir, ey. Er lebt noch, das ist sehr gut. Und den Töff haben wir ein bisschen verstreichen, also wegziehen noch. Also muss ich zuerst zum Töff säckeln oder er despawnt einfach, genau. Scheiße, es kommt ein neuer, ich muss den eben fahren auch wieder. Logisch treffe ich ihn nicht. Das ist jetzt recht suboptimal gelaufen. Yes. Okay, mal irgendwie, wenn du den Kopf gleich triffst, dann nimmt sie sie gleich schnell. Oder schneller. Aber dort war einer, was ich gedacht. Ach, Scheiße, es ist so schwierig. Es ist einfach so verdammt schwierig. Okay, jetzt nimmt sie mich wahrscheinlich. Nein, nein, nicht da, nicht da, da, genau. Also, wir tun nochmal eine Panzerung daher. Oh, da kommt einer. So, einer weniger. Sehr gut. Ich weiss nicht, wie viele das haben da sind. Etwa 5 oder 6 Leute stehen ja da. Das sind gerade 2. Sie einfach treffen. Das sind, glaube ich, so ein bisschen alle auf einem Haufen. Das macht es mir gerade ein bisschen einfacher. Yes! Oh mein Gott, perfekt ausgenutzt. Hey, einer ist hinter mir, oder? Kann das sein? Ja, einer ist hinter mir. Die Töfffahrer, die da hinterher kommen, die sind so mühsam. Wo ist er? Scheiße, der fliegt einfach nochmal Holzspäne rum, ey. Ich muss wieder eine Panzerung schnell herklatschen. Einer ist, glaube ich, gestorben. So wie es aussieht, weil... Ah, der ist auch gestorben. Perfekt. Ja, also jetzt sieht es mega gut aus. Come on, come on, come on. Es ist, glaube ich, immer noch einer, oder? Scheiße, nein, es sind noch 2. Nein, es sind noch mehr. 4. Alter, wieso sind jetzt wieder so viele da? Der ist weg. So. Ah, das ist umgekehrt gut. Das habe ich eben nicht gesehen, ob er umgekehrt ist. Nein! Genau der von der Seite. Hätte ich doch noch ein bisschen besser auf ihn geschaut. Also jetzt haben wir das letzte Leben noch. Und wir spawnen einfach gerade da. Perfekt, oder? Mega gut. Spawnpunkt. Zum Glück kann man durch die Deckung durchschiessen bei dem. Ah, dort drauf wollte ich schiessen, ja. Sterbt einfach. Der ist weg. Und jetzt der dort hinten. Nein, Scheiße. Nein. Oh mein Gott! Geh weg, Mann! Stirb doch einfach! Ich schiesse jetzt einfach kurz ein bisschen so aus der Deckung raus. Hinten ist noch einer. Scheiße. Ich muss ein bisschen führen. Hä? Wieso ist er jetzt weggespickt? Ist schon weiter, zweiter weg. Der ist weg. Oh mein Gott. Nur noch der dort hinten noch. Come on. Come on, come on. Steh bitte. Ich gang einfach drauf. Ist das der Töfffahrer? Das war der Töfffahrer gewesen. Ja, wir haben es geschafft. Jetzt hier innen, das Lagerhaus, da jetzt wieder mehrere Leute. Ich habe jetzt einfach gerade Instant Deckung. Instant heisst laufen. Inventar, Panzerung, schwere Panzerung, so. Scheiße, ich sehe ihn nicht mehr. Scheiße, ich treffe ihn dort nicht und er trifft mich sicher, kann das sein? Ist ein bisschen doof gelaufen jetzt. Aber so treffe ich ihn. Ich muss ihn zuerst umhauen. Gut, perfekt. Einer ist weg. Der ist auch weg. Ich könnte es schaffen. Ich könnte es schaffen. Der ist auch weg. Perfekt. Also jetzt läuft's auch. Ich weiß nicht, wo noch einer ist. Dort ist einer, hä? Oh mein Gott! Der andere ist richtig weggespickt. Dort hinten wird eh wieder auch einer sein. Ich weiß nicht, ob ich aus der Deckung rausgehen soll. Geh wieder dort her. Ja, der ist auch weg. Also nur noch einer wahrscheinlich und der ist dort hinten. Ich habe ihn verwünscht. Hä, wie ist der so schnell wieder aufgestanden? Ah, ich mach's genau so, da darf ich auch. Ja, das dritte Päckchen haben wir. So, und jetzt nur noch das Hanf. Und beim Hanf, oh, dort wird's einfach hure schwierig werden. Weil dort reinzufahren, das ist so schwierig dort. Das ist einfach so, das Ganze ist schwierig. Ich bin richtig aufgebracht. Oh, bitte. Bitte komm, kann ich da einsteigen? Ja, sehr gut. Also, wir gehen jetzt ins Hanflabor. Oder in die Hanfplantage, besser gesagt. Das Labor ist es ja nicht. Da müssen wir jetzt einfach schaffen. Wir müssen es einfach schaffen. Es ist nur noch ein Spot. Ich mache es jetzt so, dass er nicht reinkommt. Oder auch da nicht reinkommt. Kann ich da durchschiessen? Nein, ich kann eben nicht durchschiessen. Neue Panzerung anlegen. Oh Scheiße, jetzt wird's richtig bitter werden. Also wir fighten jetzt gescheit da vorne. Da habe ich einfach nirgendwo Deckung, das ist ein bisschen blöd. Ich gehe jetzt drüber, ich versuch's. Los, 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 los. Gut. Jetzt gerade wieder Panzerung anlegen. Der andere ist reingekommen, hä? Oder? Kommt er rein? Oder kommt jetzt da hinter uns her? Nein, kommt jetzt nicht rüber. Okay, aber wir versuchen es jetzt. So, perfekt, der ist weg. Hey, wir können es schaffen, wir können es echt schaffen. Ich muss jetzt einfach vorsichtig sein. Mega vorsichtig, ich weiß, es kommt einer. Scheiße, ich brauche bessere Deckung, Mann. Aber ich kann sie nirgendwo. Die sind so nervig, die Töfffahrer sind echt nervig. So, weg. Oh mein Gott. Oh mein Gott! Schnell, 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 rein! So, jetzt hier innen sollte es eigentlich einfach sein, außer die Games abartig, aber ich hoffe es jetzt einfach nicht. Darf ich ja, darf ich ja, alles easy, kommst du auf, ich habe da auch noch eins geschaut. So, und jetzt ist noch einer mit einer Waffe. Oh mein Gott. Gang Deckung, bleib in Deckung. Und schon warten. Yes! Nein! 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 Oh, bleib in Deckung, bleib in Deckung. Ja! Okay, wir warten jetzt schnell, bis wir wieder ein bisschen Leben haben. Weil sonst wird es einfach schwierig werden und ich muss unbedingt überlegen, wo ein Auto könnte sein. Ich muss jetzt noch zum Gerald fahren oder zum Gerald oder wie auch immer heisst. Jetzt muss ich einfach schnell kurz warten, bis das Leben regeneriert. Oh mein Gott. Bitte du regenerieren. Komm, bitte leben. Ah, jetzt. So, ich muss jetzt einfach schnell kurz warten. Wir müssen einfach warten. Wir müssen jetzt einfach leider schnell warten. Aber wir können es schaffen, wir können es schaffen. Es ist jetzt nur noch das Zeug zum Geralt bringen. Wir gehen jetzt raus. Come on, come on. Ich hoffe einfach, dass jetzt auch niemand irgendwo einer gespawnt ist. Das kommt ein Töfffahrer. Den LKW nehme ich sicher nicht, weil mit dem bin ich zu langsam unterwegs. Ich kann das Fahrzeug dort vorne wieder nehmen. Aber ich nehme hier vorne. Ich muss ein bisschen etwas Schnelleres haben. Schneller, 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 komm. Wir nehmen jetzt einfach den. Come on, come on, come on. Also es können uns nur noch Töfffahrer aufhalten. Und der dort vorne steht einfach. Das ist schon mal gut. Oh mein Gott. Nur noch abliefern. Ah, wir müssen auch nicht da links, weiter vorne. He? Okay, neue Töfffahrer spawnt. Ich gehe mal in die Deckung. Also nur noch meine Fahrkünste können es noch versichern. Okay, wir sind etwa gleich schnell. Nein! Oh mein Gott! Nein, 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 nein. Fahr, fahr, fahr! Fahr schneller! Come on! Come on! Oh shit, er schiesst genau hinter ins Fenster rein. Wir haben ein bisschen abschütteln, weil wir übergezogen haben. Ja, wir haben es geschafft. Come on, come on, come on. Und da links. Ja! Wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Ja, Mann! Oh mein Gott, das ist so schwierig gewesen. Noch 36.000 voll ernüchternd, ey. Aber wir haben es geschafft, wir haben die Challenge geschafft, wir haben nur mit dem Atomizer haben wir alle Gänge rundgehauen. Oh mein Gott, es sind 49 Leute, die wir müssen umhauen. Und wir haben es geschafft, wir sind einmal gestorben und beim dritten Anlauf haben wir es geschafft. Oh mein Gott. Ei, ei, ei. Also, ich weiß nicht, wie groß das Video wird, wenn ich es auflade. Aber jetzt, da, wo ich aufgenommen habe, ist 58 Minuten lang. Aber ich will es schon ein bisschen zusammenschneiden. Aber das wird ein mega langes Video werden. Mega langes Video werden. Und ja, ich würde sagen, das wäre es gewesen mit der Folge von GTA Online. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst doch eine Bewertung da und auch ein Abo. Und teilt das Video natürlich und schreibt in die Kommentare rein, was ich als Nächstes machen soll für eine Challenge, mit welcher Waffe das ich soll machen. Und dann versuchen wir es dann zum Beispiel mit einer Sniper oder mit Schrotflinten nur oder was auch immer. Schreibt es einfach rein und dann machen wir doch das so. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns in der nächsten Folge wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao.